Einen wunderschönen guten Tag. Und zwar, ich bin ja gerade in Villach, Österreich, ungefähr plus minus 150, 200 Kilometer von Graz entfernt. Und das Beste, Sygic denkt noch immer, ich bin in Graz. Genau. Ich habe mir jetzt gedacht, okay, ich höre über eine Stunde keine Navi-Ansagen mehr. Ich pack mal einfach das Handy aus. Es hat die ganze Zeit gepisst. Ich pack mal einfach das Handy aus und check. Ja, Sygic denkt noch immer, ich bin in Graz. Zum Glück kenne ich die Route so ungefähr, bin jetzt runtergefahren und das scheint halbwegs zu passen. Genau, mein Ziel ist es heute von Graz nach Cres, die Insel Cres in Kroatien zu fahren. Genau, und ungefähr um 19 Uhr müssen wir bei der Fährstation sein. Sollte sich eigentlich gut ausgehen. Ich wollte eigentlich gar kein Video machen, aber gibt viel zu erzählen. Erstens, der Anakee mit Schleuerreifen bei Regen. Ich bin gerade durchs ärgste Unwetter gefahren. Top Gefühl, also normale Geschwindigkeit 100, 130, top solide. Habe auch mal bei einer Raststation rausbeschleunigt, nicht mal die Traktionskontrolle angesprungen, obwohl ein bisschen Nachdruck gegeben. Also wirklich top zu fahren im Regen. Bin wirklich begeistert. Das zweite, die Montur, sehr geil. Ich habe keine Regenmontur dabei. Ich habe gesagt, die neue Montur muss es halten. Sie haltet, also echt brillant, trocken. Was ich empfehlen kann, diese Lüftungsschlitze hinten am Rücken auf jeden Fall immer offen lassen, weil scheinbar sammelt sich doch ein bisschen Luft irgendwo, obwohl alles zu ist eigentlich. Und dann bläst sie sich minimal auf, aber am Anfang hatte ich hinten offen, alles durchgegangen, perfekt. Deshalb super gut belüftet, alles trocken, alles pipifein, großartig. Echt praktisch. Spart man sich wirklich wie bei Regen, sondern ein Ganzkörperkondom, sage ich immer. Ansonsten, ja, Unfall erlebt auf der Autobahn, zum Glück gerade einer der ersten gewesen, die angekommen sind. Verstehe ich nie. Wenn die Autobahn frei ist und es regnet, wie können sich dann zwei Autos abschießen? Sie schaffen es, leider immer wieder. Genau, das war es jetzt für mich. Ich habe noch 15 Kilometer Restreichweite, ich gehe noch tanken, dann geht es ab nach Slowenien eben. Wir sind an der Südgrenze von Österreich zu Slowenien. Slowenien, Landstraße, Kroatien auch. Genau, bis jetzt Autobahn, damit ein bisschen was weitergeht. Ich freue mich riesig und ich schnappe euch jetzt auch auf den Helm, dass ihr ein bisschen dabei seid. Ah, das war ein Unwetter. Und es ist auch richtig frisch, zwischendurch 14 Grad, jetzt sind wir wieder bei 21. Und dafür, dass ich sommerlich gekleidet bin, ich habe die ganze Zeit schon überlegt, ob ich hinten ein bisschen meine Zwischenschicht noch so eine Thermoweste raushol. Aber ja, habe es bisher noch nicht gemacht. Also dann, viel Spaß noch mit dem Video und schön, dass ihr dabei seid. Unfassbar, 100 Oktan Sprit für 1,42. Das ist ein Fest. Geburtstag, Weihnachten, alles zusammen. Ciao.
Autobahn was. Verdammt, ich dachte der Akku ist leer. Ist irgendwie nicht gestartet, aber wahrscheinlich hat die GoPro wieder so ein Wärme-Kälte-Problem. Also, hier ist Schnee, verdammt. Yeah, und schön GoPro, dass du wieder da bist. Die Temperatur sinkt, ein bekanntes Fehlerbild. Nicht weiter darüber ärgern. Ist ja nicht so, dass es regnet, man keine Lust auf so einen Mist hat und dieses Ding einfach nur funktionieren sollte, aber es steckt. Ich sollte den Kanal auf jeden Fall als Frust TV umbenennen.
jeden Fall mal Zeit für eine Pause. Geht doch nicht, ich habe erst gefrühstückt, es ist fast 15 Uhr, wir müssen auch mal die Route checken. Wie weit sind wir, wo bin ich überhaupt, was geht, kann ich heute noch eine Fähre erreichen? Alles ganz merkwürdige Fragen, aber immer wieder ein wunderschönes Moped. Deshalb, ich mache mal kurz ein Päuschen, schalte euch mal ab und dann geht's weiter. Okay. Memo an mich selbst. Slowenischer Proteinriegel. Sehr lecker. Also was habe ich gemacht? Geiles Brötchen gegessen. Jetzt noch 2 Müsli-Riegel. 224 Kilometer noch vor uns. Das Wetter bleibt wahrscheinlich so. Es regnet gerade. Ja, bin noch irgendwo im tiefsten Slowenien. Hier gerne ein Screenshot. 18 Uhr Ankunft geplant. Plus minus. Google Maps sagt zumindest dieselbe Zeit. 18:45 geht die Fähre. Das heißt, das sollten wir hinkriegen. Ich muss jetzt zur Unterkunft noch schnell schreiben, weil die rechnen eigentlich, dass wir bis 18 Uhr ankommen. Aber also war von Haus aus klar, dass es nicht klappt heute so. Genau. Mega genial. Echt schönes Gebiet hier. Bei geilem Wetter unbedingt hier vorbeikommen und die Kurven genießen. Das ist abartig geil, was es hier gibt. Und die Natur auch noch natürlich. Kann man auch wandern gehen und Brücken überall und Wanderwege. Hier auch angezeichnet gerade. Passt. Das war's von meiner Seite. Ich freue mich aufs Fahren, aber heute auch primär aufs Ankommen. Was ich noch sagen wollte, geplant, nächster Stopp an der Grenze. Also 150 Kilometer. Deshalb haue ich mir gleich noch einen extra Riegel rein, weil ja, sonst wird es nichts. Absoluter Wahnsinn.